ähm, ja. Alter, für mich Nummer 1 Tradition ist, dass man sich die Namen selber nicht gibt, sondern sie bekommt. Was ich meine? Oh ja, oh ja, oh ja. Das geht immer mehr unter, Alter. Das geht immer mehr unter und deswegen haben so viele Nachwuchstänzer so scheiß Namen, Alter. Weißt du, richtige Kacknamen, Alter. Die meisten sind so, Namen sind so unkreativ und für manche Idioten da draußen reicht es sogar nicht, den Style zu klauen, sondern die klauen nur noch fucking Namen, Alter. Ja, ich weiß, was du meinst. Und um diese Tradition, dass jemand euch Namen gibt, aufrechtzuhalten, habe ich jetzt einfach eine Liste gemacht für die ganzen unkreativen Penner da draußen und das ist meine Liste für Namen für Penner. Also, bist du ready? Ja, ich bin ready. Hau raus. Phil Blizzard, Delicious Victor, Real Mind, Dick David, Winnie Poe, Cox Wright, Raw Fig, Fancy Legs, High Technik, anstelle T-Sis, nennt euch T-Bro, Kazuki Walk, Unreveal, Small Zoo, Fast Boot, anstelle Sunny, probiert es mal mit Cloudy, Rainy, Windy oder Foggy, Bruce or Lightly, Spaghetti oder Lagetti, Wildberry, Hong 100, Yes Index, Ken Spliffed und Swift Shock, Speed T und Sturm von der legendären Battle Swat, Meat Master D und Jan de Pimp, Alter. Fresche Namen, Alter. Temps mit Anstelle Hafa, Musik, Es pior, es geht,